Herzlich willkommen zu einem neuen Video von T21 Industries und heute wird es ein bisschen technisch. Heute erzählen wir euch ein wenig von den Entwicklungsschritten des Wasserladeluftkühlers, die Unterschiede, die ihr in euren Kits dann habt und vor allem ja, so ein paar kleine technische Einblicke, was das Ganze auch so bringt. Schauen wir uns am besten mal direkt an, was bekommt ihr, wenn ihr einen Kompressorkit bestellt. Wenn ihr einen Kompressorkit bestellt, habt ihr mehr oder weniger, je nachdem in welchem Zustand euer Auto ist, 300 PS und 360 Newtonmeter. Hier in dem Diagramm sehen wir einen Kollegen, dem war es nicht so gegönnt. Der hat in der Leistung hier 275 PS gebracht und 360 Newtonmeter. Man sieht aber oben in dem Diagramm, dass das Drehmoment total abgekackt ist. Das hat den Hintergrund, dass wir hier oben keinen Kraftstoff mehr reinbekommen haben. Haben wir nachher gefixt, ist aber hier und da öfters mal passiert. Deshalb ist es auch so, dass bei den neuen Kompressorkits dementsprechend statt einer Druckerhöhung im Kraftstoffsystem neue Einspritzventile verbaut werden. Damit kann man das hier generell umgehen, weil wenn wir den Kraftstoffdruck erhöhen, leidet die Pumpe ja mehr oder weniger darunter, weil irgendwo verändern wir was im Kraftstoffsystem und dafür war es eigentlich nicht ausgelegt. Wenn wir andere Einspritzdüsen nehmen, machen wir das zwar auch, aber das geht erstmal bei den Leistungsregionen nicht so auf die Kraftstoffpumpe hinten. Also wie gesagt, wir haben hier 275 PS und 360 Newtonmeter. Hier oben haben wir mal einen Log gemacht mit Tuner Pro RT. Hier sehen wir bei den Intake Air Temperature, bei der IAT 70 Grad bei 6500 Umdrehungen. Das ist einmal Gas geben. Wir sehen hier auch die Zündwinkel von allen 6 Zylindern, die werden so weit runter geregelt hier, dass wir irgendwo bei 10 Grad sind, obwohl das Kennfeld hier eigentlich auf 13, 14 Grad stand. Das heißt für uns schon mal, wir nutzen gar nicht mal das gesamte Potenzial des Kompressors aus, weil unsere Ansaugluft zu heiß wird. Das mag so bei Regionen 280, 300 PS alles sehr gut funktionieren. Das ist auch kein großes Problem. Wenn wir dann aber mehr haben wollen, dann benötigen wir diese Kollegen, die wir jetzt entwickelt haben. Ich habe jetzt mal extra 2 Dinger hier hingetan. So. Das sind die Dinger, die wir verwenden, wenn wir das den Kunden hier bei uns vor Ort zeigen. Ach ja, bevor wir es vergessen, ursprünglich hatten wir das Ganze als SLS 3D-Druckteil geplant, das funktioniert auch, allerdings ist uns schnell aufgefallen, A, das sieht nicht ganz so toll aus und B, ist es nur auf 3000 Betriebsstunden limitiert. Das wollte ich natürlich nicht bei dem Preis, bei den ganzen Kosten, von daher haben wir uns dann doch entschieden, weil wir lokal einen guten CNC-Fertiger gefunden haben, das Ganze aus Aluminium zu fräsen und zu fertigen. So sieht das aus, meiner Meinung nach ist das echt richtig, richtig geil. Die Winkel, die hier drin entstanden sind, beziehungsweise ich zeige das mal hier drin, das ist auch nicht von irgendwo. Da haben wir stundenlang simuliert und geguckt, dass die Einspritzdüsen, die wir hier reinsetzen, den perfekten Winkel haben, dass wenn das Ventil öffnet, dass sie wirklich im perfekten Winkel, wenn wir Druck drauf geben oder auch wenn wir im Teillastbereich sind, nicht irgendwie Probleme haben mit, dass wir hier gegenspritzen mit der Einspritzdüse oder dass wir, wenn es richtig kalt ist, ja hier Tropfenbildung haben. Das war uns ganz, ganz wichtig, weil so fangen die Autos dann nachher an, wenn sie kalt sind, zu ruckeln beim Gas geben. Jetzt ist natürlich die Frage, was bringt dieser Ladeluftkühler, was macht er mit meiner Ansauglufttemperatur, was macht er mit meiner Leistung, welche Riemenscheibe soll ich fahren, das sind alles so Fragen, die stellt ihr uns jeden Tag und das wollte ich einmal damit aufräumen. Hier haben wir einmal ein Diagramm mit einer 85er Riemenscheibe, Vorsicht, nicht freigegeben, da kann euch der Kompressor um die Ohren fliegen. Hier haben wir 450 Newtonmeter korrigiert erreicht und 387 unkorrigierte PS bzw. 360 PS nach EWG. Hier oben sehen wir direkt, hier hatte der Luftmassenmesser keinen Bock mehr. Hier haben wir die Luftmassengrenze erreicht, deswegen ist das hier auch so ein bisschen, ich sag mal, abgekackt. Ansonsten, so typisch sieht immer das T3 313, das sieht in dem Diagramm eigentlich immer so aus. Egal, wenn man es auch hier links sieht, bei dem, wo wir es oben mit der Softaufladung haben, das hat immer Pi mal Daumen so ein bisschen. Es sieht von der Optik immer so aus, die Drehmomentkurve. Die Leistungskurve sollte halt immer linear sein, das ist sie hier auch mehr oder weniger. Allerdings ist das Problem, und jetzt kommen wir dazu, 85er Riemenscheibe, nicht gut. Der Kompressor ist bis 80.000 offiziell freigegeben. Ich sage 90.000 tun auch keinem weh. Und wenn wir jetzt mal hier gucken mit der 85er Riemenscheibe, unsere Maximalleistung haben wir bei 6.000 Umdrehungen und somit landen wir hier schon bei 102 bis 98.000 Umdrehungen.
Das ist definitiv zu viel. Wenn man jetzt überlegt, dass manche die Fahrzeuge bis 6,5, 6,7 drehen, dann sind wir hier in Bereichen, da kann uns das Ding um die Ohren fliegen. Also wir sind ganz weit weg von dem, was freigegeben ist. Deshalb habe ich mich jetzt entschieden, das sehen wir jetzt gleich im dritten Diagramm, dass wir eine 90er Riemenscheibe oder eine 95er verbauen und das Ganze dann über die Zündung schön abspielen. Dementsprechend sind wir hier in einem etwas gesünderen Bereich unterwegs, 89 bis 97.000. Das ist schon mal immer noch nicht ganz so perfekt, wie man es haben möchte. Das ist immer noch nicht in dem unbedingt freigegebenen Raum von ASA. Wir können aber sagen, wir haben das Ganze jetzt über 30.000 Kilometer getestet. Der Kompressor steht, das Auto steht, das Getriebe steht. Das funktioniert. In dem Testfahrzeug von uns haben wir das jetzt 3.000, 4.000 Kilometer nur getestet. Es gibt ein Fahrzeug, das wir tatsächlich mit einer 80er Riemenscheibe auf der Nordschleife betrieben. Hier haben wir, wenn wir in dieses Diagramm nochmal reingucken, das wird übrigens bis 7.000 Umdrehungen hochgedreht. Wir haben bei einer 80er Riemenscheibe, das sind um die 122.000 Umdrehungen, das sind 40.000 Umdrehungen mehr, als wie es freigegeben ist. Aber das funktioniert auch noch. ASA sagt natürlich, das können sie so nicht freigeben. Kann man irgendwo verstehen, wir modifizieren das System da auch nochmal, aber wir können schon mal sagen, Langzeittests sehen schon mal ganz gut aus. Wir werden das Ganze aber für den Kunden dann mit etwas kleineren bzw. größeren Riemenscheiben bestücken. Wir werden dann die 90er, 95er nehmen, weil dann sind wir eigentlich in dem Bereich, wenn wir die Fahrzeuge bei 6,3, 6,5 begrenzen, da ist das alles noch hier okay. Bei der 95er ist man dann noch im absoluten Bereich, wo es sogar von ASA freigegeben und abgenommen ist. Und bei der 90er, da überdrehen wir das Ganze etwas, aber das ist auch noch in Ordnung. Jetzt kommen wir einmal zu diesem Diagramm. Dieses Diagramm ist das aktuelle, was wir entwickelt haben. Hier hat der Robin mitgeholfen vom MS4X Wiki. Der hat mir noch mal gezeigt, so hier, wie gesagt, die Luftmasse ist hier am Ende, hier fahren wir blind. Hier müssen wir eventuell ausblenden auf Alpha N. Wir sind hier noch dran. Höchstwahrscheinlich werden wir das Ganze hier oben rum mit einem Audi S4 Luftmassenmesser erstmal abfahren, damit wir hier für die Bedatung zum Applizieren ein paar Daten haben. Und dann werden wir das Ganze wieder mit dem B30 Luftmassenmesser für den Endkunden fahren können. Das heißt für euch, ihr könnt den Serien-Luftmassenmesser drin behalten. Ihr könnt aber auch, wenn ihr wollt, könnt ihr das Ganze updaten. Funktionieren sollte es aber in beiden Fällen. Hier ist die Drehmomentkurve auch relativ sauber. Dieser kleine Schwenker und das hier ist ganz easy zu begründen. In den Logs hat man nachher gesehen, dass der Wagen hier 2-3 Grad Zündung nochmal weggenommen hat. Und hier hatten wir dann, hier schaltet das Auto aktuell bei mir von Luftmassenmesser auf die statische Alpha-N-Tabelle um. Deshalb haben wir hier auch aktuell das Drehmoment absolut flach. Hier wird auch noch etwas mehr gehen. Und wir haben unsere Maximalleistung so bei 6.200 Umdrehungen. Das sind hier nach EWG korrigiert 370 PS, ohne Korrektur sind das 385 PS und knapp 410 Newtonmeter. Ich finde, das ist eine richtig geile Leistung und wenn wir jetzt den Vergleich mal sehen zwischen ohne Ladeluftkühler, jetzt haben wir hier 70 Grad IAT und hier haben wir 13 Grad IAT mit Ladeluftkühler. Ja, das ist eine Temperaturdifferenz von über 50 Grad. Das ist absolut gut. Wir haben zwar nicht die gleichen Bedingungen, der Druck ist etwas anders und wir haben eine Außentemperatur, die weicht knapp 10 Grad voneinander ab. Man muss aber auch dazu sagen, bei diesem Test, wo wir hier mit dem Wasserladeluftkühler gefahren sind, das werdet ihr im Video vorher oder nachher sehen, sind wir kurz davor ganze Zeit Autobahn geballert. Also da haben wir wirklich einfach mal geguckt, was passiert, wenn ich das Ding einfach mal richtig quäle. Einen riesen Unterschied haben wir natürlich auch in der Zündung. Alle 6 Zylinder sind nicht mehr hier irgendwo am Rumkrebsen bei 10, 11 Grad Zündung. Hier haben wir irgendwie 10,5 und hier haben wir 10,8. Nee, hier gehen wir wirklich auf die 20 Grad zu und es geht hier auch noch mehr, weil hier oben rum wurde überhaupt keine Zündung zurückgenommen. Ich denke mal, wir können in Richtung 21, 22 Grad fahren. Das ist dann aber auch das Limit. Wir haben natürlich 102 Oktan drin gehabt. Das Ganze sollte natürlich auch für die Kunden, die jetzt nicht immer Vollgas fahren, das im Alltag betreiben, mit 95 Oktan machbar sein. Das ist so ein bisschen meine Meinung, ne? Ja, ansonsten, ich habe vor, in den nächsten Wochen so ein kleines M54, M52 TÜ Lexikon zu erarbeiten und da wird auch der ein oder andere, den man vielleicht aus dem Internet kennt, mitmachen. Da werden wir in 4, 5, 6 Teilen, keine Ahnung, wie lange das gehen wird, diesen Motor komplett auseinandernehmen, die Motorsteuerung komplett auseinandernehmen, alles über die
alles über die Technik in diesen Motoren erklären, also sei es Vanos, sei es der blöde, die blöde Sekundärluftpumpe. Wir wollen einfach einmal alles so darstellen, dass für die Leute, die zu Hause sitzen und nicht unbedingt in so eine Firma wie bei uns fahren wollen, um etwas zu machen, sondern wenn die es zu Hause machen wollen, dass sie alle Daten oder vielleicht Informationen, die interessieren, ja, in einem Video haben. Falls euch das interessiert, gebt gerne ein kleines Feedback. Im Endeffekt ist es halt ganz wichtig, ihr stellt Fragen, ich beantworte sie und ich will natürlich nicht jede Frage 10 Millionen Mal am Telefon oder irgendwie per E-Mail oder per WhatsApp oder was weiß ich klären, sondern am liebsten würde ich halt die Fragen, die Leute stellen, einmal so sammeln und dann würde ich sie gerne an alle weitergeben, dass jeder was davon hat. Weil ich kann mir halt auch vorstellen, dass es Leute gibt, die gerne selber ihre Autos programmieren, applizieren wollen. Ich kann mir vorstellen, dass es Leute gibt, die vielleicht selber einfach ein großes Interesse beim M54 haben und gerade mit dem Robin zum Beispiel, der mir hier auch ungemein geholfen hat, oder mit dem Max von Infinitas. Das sind super Leute, gerade für diese Motoren. Die haben viel Ahnung, die haben viel Know-how und da kann man vielleicht mit so ein paar Mythen und mit ein paar Dingen aufräumen. Bis dahin, euch eine gute Zeit. Bis zum nächsten Video.